Gärtnerin aus Liebe. Das ist der wunderbare Titel einer frühen Mozart-Oper. Und weil ich Opern liebe, habe ich halt gedacht, immer diese Geschichte müsste man eigentlich umsetzen können in einen Garten. Und das ist die Idee gewesen. Wir sehen bestimmte Farben. Grün für die Hoffnung, weiß natürlich für die Unschuld und rot, das ist die klassische Farbe der Liebe, aber auch Herzblut, Leidenschaft. Das sind die drei Farben, die den Garten hier dominieren. Wir sehen Topiaris, also Formschnitt, ein Element aus dem Barock. Das ist die Zeit, in der diese Oper spielt. Im Moment gibt es den Tulp. Wenn Sie im Sommer in diesen Garten kommen, sehen Sie Madonnenlilien, wir sehen rote Rosen. Ich hoffe, die Kletterrose Amadeus ist bis dahin hoch genug gewachsen. Und hier kommt noch eine Sibirine, eine Rokoko-Krinolinen-Sibirine, weil das ja auch das ein typisches Element aus dieser Zeit ist. Es ist weißer Kies, auch ein klassisches Element des Barockgartens, aber auch wieder Aufgriff der Farbe Weiß für die Farbe der Unschuld. Sie werden noch ein Herz sehen. Das Herz hat einen Riss in der Mitte. Und auch das gehört mit dazu, weil zur Liebe gehört die Eifersucht, der Schmerz, der Kummer. Also ist das Herz zerrissen. Und in der Mitte wachsen dann im Sommer große Edeldüfte. Also die Liebe ist eben nicht immer hundertprozentig schön, sondern es gibt auch Risse in der Liebe. Und das wird alles auch hier gezeigt. Wobei in der Oper gibt es am Ende ein Happy End natürlich. Die drei richtigen Paare finden sich.